Sonntag, lieber Sonntag, es ist noch nicht so weit. Wir sehen es im Abendbrus, hier jedes Kind ins Bettchen muss. Du hast gewiss noch Zeit. Kinder, liebe Kinder, es hat mir Spaß gemacht. Nun schnell ins Bett und schlaft recht schön, dann will auch ich zur Ruhe gehen. Ich wünsch euch gute Nacht.